Sie sind schon mehrfach hier gewesen in Usserrhots und ich habe, wie gesagt, immer große Freude, wenn sie kommen, und sind motivierte Jungs. Und dann gehen die Stunden auch sehr schnell. Also es ist nicht ein Müess, wo man vergisst, auch mit der Zeit ein bisschen ein Job ist. Es ist einfach macht Spaß. Man kann mit ihnen mitleben und mit ihnen Musik machen. Und das ist das, was das Schöne ist an diesem Beruf. Der letzte Titel, den wir jetzt hier produziert haben, der Route 66 Song, passt sehr gut zu ihnen. Es ist wieder etwas, wo die Interessen, die sie haben, die Freude, die sie haben, wieder ein bisschen widerspiegelt. Und das Töffahren und der Rock'n'Roll und das passt halt sehr gut. Das passt sehr gut zum Leadsänger, zum Tobias. Und ja, es ist einfach ein toller Song. Es ist ein bisschen Freiheit drin, es ist ein bisschen Action drin. Und wie gesagt, passt zu ihnen. Und sie können das darum sehr gut spielen und gut machen. Die Herausforderungen sind bei allen den Sachen, die man produziert, wenn man quasi eben ein Werkzeug ist für eine Band, immer ein bisschen die gleiche. Man darf sich ein bisschen reinbringen, aber nicht zu fast. Man muss einfach probieren, dass man die Band ein bisschen machen lässt, dass sie ihren Sound finden, dass sie den Spass finden an dem, was sie machen, und sich hier und da ein bisschen mithelfen, dass dann eine gewisse Richtung einschlägt oder nicht. Aber ja, im Großen und Ganzen herausfordernd ist jeder, aber halt auf eine positive Art. Also Spass macht jetzt immer. Ich freue mich natürlich auch auf das neue Video. Bin sehr gespannt, wie das Endergebnis schlussendlich wird. Weil das sieht man ja fast so ähnlich wie bei Musik immer erst am Schluss, was aus dem ganzen Rohmaterial entsteht. Und ja, hoffe, dass noch alles so weiter aufgeht, wie wir es bis jetzt angefangen haben. Und bin auf noch sehr viele Sachen gespannt, die von uns in den nächsten Jahren noch kommen. Whoa.